Moin zu einem kleinen Video oder kurzen Video, je nachdem. Und zwar baue ich jetzt hier mal eben eben mal hier einen Schürhaken für einen Kamin oder eher für unseren Kamin, weil nämlich ja sowieso ist nämlich unser Kamin ist recht schmal. Und wenn ich da jetzt ein Holzstück reinlege und das mir nicht so passt wie steht, muss ich momentan unten gegenhalten, der Schaufel und von oben dann beim Haken das dann agieren. Und der Haken ist recht kurz. So. Also habe ich Probleme damit, diese Scheit genau hinzustellen, wie ich es haben möchte. Und deswegen baue ich heute jetzt mal eben einen Schürhaken hier aus einem Grundstahl, den ich hier noch habe, um damit mir das dann einfacher zu machen. Dann geht's mal los. Eben nochmal. Das hier ist ein Grundstahl mit einem Durchmesser von 1 cm. Das reicht vollkommen aus dafür. Diesen Schürhaken baue ich mir jetzt ein bisschen anders, wie wir den haben. Aber erstmal muss ich mir hier was abmessen. Ich glaube, der Schürhaken, den wir haben, der hat eine Länge von knapp, also den Haken, den wir haben, der hat eine Länge von knapp 70 Gesamtlänge, wenn überhaupt 70. Das ist hier. Das ist hier ungefähr 70. Und das ist oder wenn überhaupt hatte 70. Wenn sogar hier 60. Mit Griff gerechnet 60. Und da wir hier teilweise mit Eiche heizen im Winter, wird der Kamin auch dann recht warm. Und das ist eigentlich so schön, wenn man dann da am offenen Kamin am Operieren ist. Also bei heute mal ein Schürhaken, der ein bisschen länger ist. Ich denke mal, ich mache einen 70er oder 80er Schürhaken. Ja, sagen wir mal einen 75er. Ich habe hier unten nochmal die Spitze, die ich umknicken muss. Also mache ich ihn auf 80. Also mache ich ihn um 80. Ich liegt gerade, ich brauche ihn doch da mal ein bisschen andersrum. Naja. Ich guck mal. Also eben mal ab. Säbeln auf 80. Hier noch ein Rest Stahl. Ja, genau. Von knapp 74,5. Also, los geht's. Ich hole eben nochmal erst her und dann geht's los. So, jetzt kann es eben noch ein bisschen röteln.
einfach los geht's. Ganz einfach, warum ich den hier nehme, ich bin zu faul, den anderen rauszuholen. Und ja, aber wegen Spaß. So, und jetzt habe ich den. Jetzt habe ich den hier mal ein bisschen umgebogen. Ein bisschen Feuer angemacht. Damit ich nicht zu sehr kalt verforme. Ja. Das geht so fürs Erste. Und jetzt mache ich hier oben ein Gewinde rauf. Und dann geht's weiter im Text. So, ich bin mittlerweile schon ein bisschen weiter. Ich habe Gewinde schneiden. Und dann kommt das hier dran. Das ist ein Gebiss aus dem Pferdesport. Und dieses Gebiss wurde bei uns ausgesondert. Ne, sondern von meiner Mutter.
Und nun baue ich so um, dass ich es hier oben als Griff nutzen kann. Ja, das fiel mir so eben ein. Warum denn nicht? Also eben mal. Also muss ich es eben mal hier oben oder hier irgendwo oben das hier abtrennen. Dann bohre ich hier ein Loch ein. Hier oben. Dann kommt da ein Gewinde rein. Dann werde ich das darauf schrauben. Der Rest bleibt hier so hängen erstmal. Zum irgendwo dranhängen. Den Haken, weil ich heute Abend schon hernehmen müssen. Denke ich mal. Da werde ich den erst danach dann erst wohl lackieren. Mit dem Ofenlack. Heißt also nicht wundern, wenn ich das dann so irgendwie so fertig mache. Die lief die nicht. Ja, egal. So, ich habe eben noch mal vorgebohrt. Mit dem kleinen. Jetzt bohre ich hier das noch im großen und dann nehmen wir uns wieder. So, jetzt habe ich hier das eben nochmal abgesägt. Hallo. Danke. Und hier eben nochmal hier ein Gewinde reingeschnitten. Nach dem Bohren. Das Gewinde ist nicht sehr toll geworden. Ich finde. Überhaupt nicht gut geworden, aber es hält. Die Hauptsache. Zumindest hat es eben das gehalten. Und also kann ich ziehen. Ich kann ziehen. Und das hält. So, dann muss ich eben noch einen Punkt finden. Den Punkt finde ich jetzt das hier am besten. Hier am besten dann passig kommt zum Drehen. Dann wird er noch drehen. Und dann sollte er fertig sein. Also geht's dann weiter. So sieht er jetzt aus. Immer schneller durchlaufen momentan, weil der Akku schwach ist. Und dann geht's weiter. Also heute Abend nochmal hernehmen, gucken, wie es sich bewährt und dann wird er lackiert. Weiter im Text. Und jetzt werde ich eben das hier nochmal eben lackieren mit dem Ofenlack. Deshalb Ofenlack, weil halt den Hund, deswegen halt wegen den hohen
Temperaturen da im Ofen. Und dann soll der Lack ja nicht so schnell verbrennen. So, dann mache ich das mal eben. Und dann melde ich mich wieder. Nochmal eben, das ist hier ein sogenannter Einbrennlack. Also hier steht drauf, dass der Lack trocknet bei einer halben Stunde. Also bei einer halben Stunde bei wiederum 52 Grad. So, die habe ich hier nicht. So, wenn ich mal gucken, ob ich vielleicht den Schürhaken ohne Handgriff immer zur Hälfte in den Ofen reinstecke für eine halbe Stunde. Und dann mir drehe und das nochmal mache. Und dann hoffe, dass der Lack dann sich einbrennt. Also erstmal gucken, ob also erstmal lackieren. So. Dann hat man das auch jetzt geschafft. Und dann denke ich mal, melde ich mich, glaube ich, jetzt erstmal nicht mehr für dieses Jahr. Oder vielleicht noch, ich weiß noch nicht genau. Auf jeden Fall also ich denke mal, ich werde hier am Ende nochmal ein Bild reinschneiden, wie es am Ende aussieht, komplett fertig. Und damit ist erstmal jetzt für dieses Jahr Ende. Und damit wünsche ich euch jetzt einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und dann werden wir uns hoffentlich, oder ihr mich dann hoffentlich im nächsten Jahr wiedersehen. Und damit bis zum nächsten Jahr und tschüss.